So, heute ist der 28. August und im Rahmen der gesamten Recherchetätigkeiten, Untersuchungstätigkeiten haben wir einen interessanten Hinweis aus der Bevölkerung bekommen, wo wir uns ausdrücklich für bedanken. Und da wurde auf einen YouTube-Film hingewiesen, den jemand gemacht hat, der nennt sich KuchenTV. Das handelt sich hierbei einfach um einen jungen Mann, den wir mal einblenden, der sich auch, das ist sein Kanal und der sich ja selbst auf diesem Kanal darstellt. Fix soll FMA sein, fuck me anal oder was? Abonniert mich. Nein, keine Sorge. So, da ist er. Einfach nur mal so, das Gerede spielt jetzt keine Rolle. Das ist dieser junge Mann, der sich da erstmal schminkt. So, und da, also es ist auch ein politischer Hintergrund in dem Kanal zu erkennen. Und nie Sarkasmus und Themen sagen, Mutter, warum hat welche nicht mehr... So, ne, also egal, der stellt sich halt selbst da und macht so einen Quatsch. So, dieser Mensch, der dort also in YouTube sich darstellt und so weiter und so fort, dieser hat einen Film gemacht, wo er eine Kritik gemacht hat. Also er ist ein wichtiger Zeuge dazu natürlich, zu diesen Vorgängen, die da passieren. Ich schalte das mal zurück, ob das jetzt geht, ja. So, und da geht es um einen sogenannten Drachenlord. Das ist ein, Moment, das ist ein Herr Winkler, und dieser Herr Winkler nennt sich selbst Drachenlord und wurde offenbar oder offenkundig Opfer von Cybermobbing. Einfach Cybermobbing gegen den Mann ausgeführt, der sich dann natürlich selber noch als Zielscheibe sozusagen angeboten hat durch diverse Verhaltensweisen, die auffällig sind. Und da ging es halt so weit, dass sie den Mann massiv im Internet, im öffentlichen Raum geschädigt haben. Nun ja, da wird so eine Sache, die ich auch schon nicht verstehe. Natürlich, der Typ ist allen Anschein nach ziemlich behindert. So, und da wird er eben dargestellt, dass er eben das selber die Zielscheibe ist, aber dieser Sprecher, dieser junge Mann dort, der kritisiert das eindeutig. Da zeigt sich oberkörperfrei in dem Video und wirkt auch ansonsten nicht gerade wie ein Harvard-Student. Trotzdem kann ich dieses Interesse nicht verstehen, was es den Leuten bringt, den Typen durchgehend so krass zu verarschen und teilweise sogar... So, das ist auch sehr interessant. Privatleben zu ficken, ohne Spaß. Von den Typen sind sogar die Gestalten, war das von Dorian schon im Vornherein. So, Moment. Und jetzt geht er ins Eingemachte. Also er sagt sozusagen, dass sein ganzes Privatleben wird auseinandergenommen, im Internet breitgetreten. So, und dann wird auch nochmal hier äußert. Ja, so schön anonym und genau das Richtige dafür. Denn im echten Leben würdet ihr wahrscheinlich durchgehend auf die Fresse bekommen. Das ist genau richtig natürlich, wenn jemand anderen Menschen schweren Schaden zufügt, seelisch, also wirtschaftlich, seelisch und sogar, sage ich mal, Eigentum oder am Leib und Leben, dann wird es wohl ziemlich hart enden. So, und hier taucht jemand auf, der wird jetzt beschrieben. Vogel abgeschossen hat die Aktion von Dorian, den Übermenschen. Achtung, Dorian, der Übermensch. Und dieses Kommando, was jetzt gezeigt wird, ist tatsächlich allen bisherigen Erkenntnissen nach verwickelt in die Straftaten gegen den Verein staatenlos.info e.V. Also das heißt in die Vertragsbetrügereien gegen den Präsidenten Rüdiger Hoffmann, in die Bestellbetrügereien, Vertragsbetrügereien deutschlandweit bis europaweit bis weltweit, wohlgemerkt schon, verwickelt offenkundigerweise in diese Vorgänge bis hin zu schweren Bedrohungen, Beleidigungen und Verleumdungen über Vorkontrolleinsätze etc. pp. Bedrohungs-E-Mails übelster Art, wo diese Person, die sich dort Dorian der Übermensch bezeichnet, offenkundig derselbe Person ist, die Sergio der Übermensch genannt wird, sich nennt. Sich wirklich so, Alter, what the fuck? Und Erdbällchen. Ach ja, und noch so. Und dann taucht ein sogenanntes Erdbällchen auf. Dieses Erdbällchen, das ist dieses Trio. Das ist auch noch eine weibliche Person. Relevanten Person, dessen Namen ich nicht kenne. Gleichzeitig bei YouNow gestreamt. Der Drachenlord hatte schon... Und da hatten sie diesen Mann halt verarscht mit Heiratsantrag und all so einem Blödsinn. So, jetzt geht man weiter. Was fragen will. Und wirklich jeder wusste, Robbie Bubble getrunken, gesehen hat einen Heiratsantrag. So, und hier... Ich muss sagen, dass Drachenlord auf der einen Seite dann sowas gesagt, dann versucht seine Tränen zurückzuhalten, hat dann aber doch geweint und sowas gesagt wie, ihr werdet mich nie besiegen, ich werde... Ja, das ist alles Kinderkram. So, und jetzt gehen wir weiter. So, hier taucht diese Person nochmal auf. Ich versuche die jetzt mal zu finden. Wird sie also mit Erdbeeren dargestellt. Da ist diese Person nochmal.
Und da sind wieder die Gesichter unkenntlich gemacht. Das hat aber dieser Mensch wohl gemacht, dieser Kanalbetreiber. Der hat die Gesichter unkenntlich gemacht. So, und das ist also junge Leute, man sieht das hier, also irgendwelche, sage ich mal, YouTuber, die aber einen politischen Hintergrund haben. Also hier muss ein politischer Hintergrund sein, weil sie greifen ja Staatenlos Info massiv an. So, und so weiter und so fort. So, das ist nochmal der Kanalbetreiber. Man sieht also studentische Szene, junge Leute, die also vor sich da irgendwie, nein, wie man so sagt, auf ihre Art eben äußern, würde sagen Spinnerei, ne? Mitunter. So, jetzt gucken wir uns das mal an, diese Truppe. Reicht. Jetzt gehen wir mal ins Eingemachte. Hier gehe ich jetzt auf die Webseite mit diesem Bild. Hier stellt sich diese Person dar, die sich als Dorian der Übermensch darstellt. Dieselbe Sprechweise und dieselbe Ausdrucksweise, wie gesagt, in den Terror-E-Mails gegen Staatenlos Info, in die Bedrohung des gesamten Vereins, in Bedrohung der deutschen Opposition hier. Deswegen stellen wir das rein, dass dieser Mann tatsächlich schwer tatverdächtig dadurch ist. Und natürlich, die Daten sind schon längst der Kriminalpolizei übermittelt worden. So, das heißt, es wurde immer wieder hingewiesen in den gesamten Trollkommentaren, wir haben ja ohne Ende Trollkommentare gesichert, dass man sich doch um das Thema, doch bemühen sollte, Drachenlord. Sie wollten immer ihren komischen Drachenlord irgendwie anbieten. Und da gibt es eben sogar, da haben sie ein Troll hat einen Kommentar eröffnet aus deren Kreisen, da heißt Drachenlord Rüdiger. So, das wird jetzt alles geprüft, wie gesagt. Wir machen diese Herrschaften schon mal öffentlich, weil wir offenkundig auch aus der Sprechart und Weise ein gewaltiges Netzwerk hier im Hintergrund ist. Ein ziemlich großes, umfangreiches Netzwerk im Bereich, das reinreicht bis zum Sonnenstadtlandbereich und so weiter und so fort, wo andere Leute wiederum in Erscheinung treten, die auch bestimmte Ausdrucksweisen tätigen, bezüglich, die nur in diesen E-Mails, in den Droh-E-Mails gegen Staatenlos Info, auch Ankündigungs-E-Mails der Straftaten, die dann eingesetzt auch tatsächlich haben, Betrugsstraftaten erfolgt sind. So. Ja. Fick dich, Nigga. Du liest von mir im Internet in Foren und ich schlag dir deine Beats mit einem Pipsnet von den Ohren. So, ja, auf sowas warten wir, ja. Das ist ja eine ganz tolle Sache. So ein Typ. Ja, das ist also uns tatsächlich sogar eine Prämie wert, dass man sich da mal drum kümmert, was das bedeutet. Diesen Übermenschen, den werden wir uns mal tatsächlich mal unter die Lupe nehmen, was das eigentlich bedeutet. So, und das ist das Interessante, was hier wirklich läuft. Ja, also, es besteht hier ein ganz hoher zusammenhängender Tatverdacht, dass es tatsächlich in diesen Trollkommentaren, in Trollbereichen bei Staatenlos Info aufgetreten ist. So, und wir gehen mal rein. Das sind die gesamten Trollkanäle, die innerhalb von 24 Stunden gesichert worden sind. Nur mal so. So, wir gehen mal rein, was wir alles so haben. Also hier wird diese Truppe, die sich also Sergio der Übermensch mit angeschlossen hat, noch mit diesen Strichen gezeigt. Hier sind wir mal reingegangen, da wird sie nochmal mit Erdbärchen gezeigt. Dann wird die Truppe mal ohne die ganzen Verdeckungen gezeigt. Brillenträger, gescheiteltes, schmales Haar, glattes Haar. Wo die sich rumtreiben, sieht man an den Ärmelbändern. Das ist wohl eine Flasche. Weiter geht's. Hier ist diese Person, die die sie ihr Gesicht maskiert hatte. So, das ist wie gesagt alles jetzt das Umfeld, wo wir die Bedrohungs-E-Mails herbekommen haben. Also das ist jetzt ganz klar, weil die auch immer wieder reingeschrieben haben, Sergio der Übermensch und Drachenlord und so eine Geschichten. Also die haben da genug rumgetrollt, dass wir das tatsächlich, dass sie es sind. So, hier ist die Truppe wieder zu erkennen. Das sind junge Leute, inwieweit die da drin verstrickt sind, muss eben die zuständigen Ermittlungsorgane klären, was die alles gemacht haben. Dass sie da Cyberbullying, Cybermobbing betrieben haben, das ist keine Frage. Gegen andere Menschen in Deutschland, das ist ohne Frage. Dafür sind die bekannt. Dafür sind die in YouTube ganz extrem bekannt.
Inwieweit sie jetzt tatsächlich auch in die gesamten Bestellaktivitäten gegen Staatenlos Info TV, e.V. und Vertragsbetrügereien drin sind, das werden wir prüfen. Das wird rausgefunden. So, dass da ein direkter Zusammenhang steht, das sieht ganz danach aus. So, das sieht ganz danach aus. Wissen wir nicht, ob es dieselbe Person ist, muss geprüft werden. So, das ist wieder so ein Foto, wo die sich dann selber, das haben wir von diesem sogenannten Drachenlord runtergezogen. Hier ist auch noch eine Person, die auftaucht in den Bereichen. Die haben also diesen da wieder verarscht. Diese Verarsche und dieses Hitzbrech, was die da machen, ist ganz deutlich. Das weist darauf deutlich hin, dass da ziemlich was schief läuft. So, das wird jetzt klar gemacht. Wir veröffentlichen das deshalb, weil ein höchstes öffentliches Interesse ist, was der Cyberterrorismus in Deutschland angeht. Ganz, ganz deutlich. Das sind übrigens die Webseiten, die sie betreiben, auf die sie hingewiesen haben, uns hingewiesen haben. Wir sollen doch mal ihre Seiten, die haben also ein extremes auch Aufmerksamkeitsdefizit und sozusagen fast eine Sucht, sich selbst darzustellen. Die müssen auch psychisch irgendwie angeschlagen sein und so weiter. Hier passieren Dinge, zeigen wir mal einige Trollgeschichten, die auch aus diesem Raum kommen könnten. Die nannte sich Biggie Flatterfotze. Ich denke mal, dass dieser Account ist ein Ersatzaccount, könnte wieder in dem Zusammenhang stehen. Wird geprüft, muss passieren, geht nicht mehr anders. So, hier sind x verschiedene Trollkanäle. Sie kennen auch die Trollkanäle, haben wir Ihnen ja schon vorgestellt. So, und auch hier werden wieder Straftaten angekündigt. Da hat man unseren Kanal, unseren Staatenlos Info 3 Kanal einfach mal kopiert. Na, aber auch, wie gesagt, der Kanal natürlich selbstverständlich, der also kopierte, gefälschte Kanal ohne Inhalte. So einfach zu erkennen. Ne? So, das ist der gefälschte Kanal. So, hier machen sie Identitätsdiebstähle, also die Cyberterroristen. Inwieweit die da drin stecken, wird geprüft. So, da werden Identitätsdiebstähle von YouTube-Nutzern gemacht, die wir auch kennen. Einfach Identitätsdiebstähle. So, das ist nochmal ein Trollkanal. Ich wollte eigentlich mal diesen. Da, Drachenlord Rüdiger. Das ist alles klar jetzt, wo das jetzt herkommt. Ne? Die waren ganz massiv in 24 Stunden. Die hatten auch extrem viele Kanäle aufgemacht und eingesetzt. Gegen Staatenlos Info e.V., gegen die deutsche Befreiung, gegen Heimat- und Weltfrieden, für den Terrorismus, für Krieg weltweit, für den Faschismus und Narzissmus. Deswegen sehen wir diese Leute auch ganz deutlich als Terroristen an. Hier ist nochmal das Opfer von denen, der sich natürlich selbst dafür anbot, aber das ist auch echt unwichtig. Hier sieht man nochmal diese Person. So, und das geht jetzt richtig los. Also diese treten auch entsprechend so auf, ist ganz deutlich. So, die waren sich aber ihrer Sache im Internet ist sicher, das ist ja das Dumme dabei, dass im Internet nichts vergessen wird. Und wenn man einmal im Internet sich mal veröffentlicht hat, in seinen ganzen selbstsicheren Wahn, dann taucht das halt irgendwann mal wieder auf und fällt einem gegebenenfalls auf die Füße. So, auch ein gefälschter Kanal. Ich nochmal zeigen. Also Sie selber können sich dagegen schützen, indem Sie ganz einfach die Kanäle so anlegen, dass die Kanäle Inhalte haben, dass Sie ein Kanalprofil haben. Dann können Sie sich gegen die ganzen Fälschungen gut schützen. Aber ansonsten sieht es ganz schön schlimm aus. So, wir schauen nochmal rein. Auch das ist ein Fake-Kanal. Zeige ich Ihnen mal, wie die arbeiten, ne? Noch das mal. So, jetzt noch mal rein in diese sogenannten Filme von diesen Leuten, die entsprechend in Erscheinung treten. Zum Beispiel gibt es hier, der auch in einem absoluten Zusammenhang steht, ist diese Person. Hallo, schön, dass du hier vorbeigekommen bist auf meinem Kanal Alex CGM. Was wirst du hier bei mir auf dem Kanal erwarten dürfen? Weil diese Person taucht mit einem bestimmten Profil auf. Wir werden das Ihnen manchmal zeigen.
Hallöchen und willkommen zu einem weiteren Video. Heute habe ich wieder einen Gastkommentator zu Besuch. So, jetzt gehen wir ein bisschen weiter, wo du auf Staatenlos-Info rumhetzt. Achtung! Hier gibt es einen Hinweis, es ist völlig egal, was der hier macht. Ne, Sie sehen ja auch, wie der versucht, das St. Georg-Banner zu entwürdigen. Die haben gesagt, damit wischen sich einen Arsch ab und das machen sie auf Klorollen und so. Hier haben sie den Kopf von Herrn Buschoujew abgetrennt und in eine Mülltonne geworfen. Hier stellen sie den Präsidenten als gehörnt dar. So, das bedeutet, diese Leute, das ist eindeutiger Cyberterrorismus. Das hat auch nichts mit Satire zu tun, gar nichts, und Parodie. Hier taucht was ganz Interessantes auf. 00 WC frisch. Genau diese Ausdrucksweise taucht wiederum auf Ankündigungs-E-Mails und Bedrohungs-E-Mails auf von Sergio den Übermächtigen. In dem Fall, den wir gerade mal gesehen haben. Merken Sie was das für ein Netzwerk ist? So, daher haben wir die Filme gesaved. Das geht jetzt, ist auch schon bereits an die Ermittlungsorgane und geht natürlich auch alles an die russische Föderation. Das Ganze geht raus. Das geht an die Antiterrorallianz wegen Cyberterrorismus, als auch natürlich auch an die Amerikaner, weil die da sich auch für interessieren. Jetzt werden Sie also merken, dass das hier keine Spielerei mehr ist, sondern dass Sie sich ein bisschen zu weit aus dem Fenster gelehnt haben. Und wer Sie auch immer schützen mag, der Schutz ist verdammt dünn. So, nochmal die Originalstimme von der Person. Rüdiger Hoffmann und denen, die nicht verstanden haben oder wollen, was Satire ist. Das soll Satire sein, wo gesagt. Das ist der Hinweis aus den Bedrohungs-E-Mails, die wir bekommen haben. Schwerste Ankündigung von Strafen mit Betrugsstraftaten bis hin zu Brandanschlägen wurden angekündigt. Das ist gut. Das haben wir alles. So, das ist keine Satire. Das hat mit Satire nichts zu tun. Das ist einfach nur Verunglimpfung, Verleumdung, Beleidigung, öffentliche Rufmordkampagnen. Und diese Leute verschanzen sich hinter Satire. Das können Sie dann vom Tribunal klären. Das können Sie dann da klären, wo es dann richtig ums Eingemachte geht. Dann sind Sie dann da drin. Ne? So, wir machen diesen Film aus, weil diesen Quatsch müssen wir uns nicht dauernd angucken. Das ist also nochmal die Person. Die taucht auch mit einem bestimmten Kanalbild auf. Schauen Sie sich das an. Gehört. So, dann macht eine sogenannte Reichsbürgerpropaganda. Ich gehe mal rein und werde Ihnen den Kanal nochmal aufzeigen, dass Sie den Kanal sehen können. Den Übermenschen, den hatten wir nur schon, den brauchen wir nicht mehr. Mal sehen, dass wir diesen Kanaltrailer bekommen. Da ist der. Der gehen wir jetzt mal rauf. Das ist sein Kanal. Und schauen wir mal an, was sein Job ist. Das ist diese Person. Hallöchen und herzlich willkommen auf meinem So, das ist sein Kanalbild, sein Kanal. So, und jetzt schauen wir mal rein, was er so alles macht. Also er beschäftigt sich mit Technik und hier, Moment, waren noch die Filme noch gewesen, die er über Staatenlos-Info abgelassen hat, diese Person. Sind die weg? Hat er die Filme gelöscht oder was ist jetzt hier los? Nicht mehr erkennbar. Interessant, hier waren jede Menge Verleumdungsfilme gegen Staatenlos-Info drin. Sind raus. Hat er rausgenommen. Wird's langsam heiß unter den Füßen? Unter dem Arsch? Kann es vorkommen? Sorry. Okay, gut, das haben wir aber natürlich gesaved, diese Beleidigungsaktion. Den letzten Film haben wir auch nochmal gesaved. So, gut, das ist nochmal dieser Kanal, dass man da mal einen Blick drauf wirft, dass die Beweise haben wir dazu. Ich gehe mal kurz rein, haben wir die Beweise. Moment. Ja, hier haben wir die Beweise. Sehen Sie das? Das ist derselbe Kanal. Voll gebootet, voll gemacht mit den Beleidigungen gegen andere Mitmenschen. Als Satire verpackt. Und natürlich gegen Staatenlos-Info. Und dann natürlich wieder, wer alles dabei ist. So.
das hatten wir schon. Mit dann noch eine Möglichkeit reinzukommen in die Sache hier. So, das ist alles. Ja gut, den haben wir jetzt. So, dann gibt es noch weitere Trollkanäle, ne, wo sie in Aktion sind. Hier zum Beispiel sowas. Ne? Staatendoof ist ein ganz typischer Synonym, auch in dem Bedrohungs-E-Mails-Komplex mit aufgetaucht. So, wir machen das mal zu. Hier sind also ohne Ende Bestellungen und Betrugsaktionen am Laufen. Gehört alles dazu. Übrigens hat der die Kirschkuchen bestellt. Wird sich dann wieder beim Drachenlord anfinden, diese Nummer. Die Kirschkuchen, ne? Bei der mecklenburgischen Feinbäckerei hier, bei dem Mecklenburg-Bäcker, der dann auch Strafanzeige gestellt hat gegen diese Terroristen. Ne? Das haben wir also alles, wir zähfen das alles, dieses ganze Gelumpe. Und natürlich, wer da immer unterwegs ist. So, und das ist Sonnenstadtland, die sich darüber total freuen. Rüdiger schwer im Stress, die haben eigentlich überhaupt gar nicht bemerkt, dass sie uns einen Bärendienst erweisen. So, und jetzt ist es so, das ist ein Karton von insgesamt 3 prall gefüllten Kartons mit Vertragsbetrügereien und Sabotageaktionen gegen deutsche Banken, gegen die deutsche Wirtschaft, gegen die Banken, gegen Versicherungen und natürlich gegen Staatenlos-Info e.V., gegen Vereine, Verbände bis zu dem Verband der Verfolgten des Naziregimes, bis hin zu Glaubensgemeinschaften, evangelische Kirche, katholische Kirche, sämtliche Glaubensgemeinschaften bis zu den Mormonen. Also unglaublich, was die alles machen. Tja, die haben jetzt ein Problem. Das wird immer schlimmer. Das kann man auf Dauer natürlich nicht halten, das ist ganz logisch. So, hier noch ein Stöckchen für Rüdiger, da wird diese Filme veröffentlicht. Und das hat der Typ da auf seinem Kanal, den wir gerade gezeigt haben, veröffentlicht. Wir wollten Ihnen damit eigentlich nur mal zeigen, wie dieses Netzwerk funktioniert und nun noch mal was sehr Hübsches. Schauen Sie sich das mal an. Ich muss das immer mal ein bisschen rumklicken mit diesem ganzen Müll. Es ist natürlich Abfall. Ne? Ist klar, die Bundesrepublik Deutschland besteht aus diesem Personalbestand. So sieht das eben aus. So, und hier nochmal dieser sogenannte Heiratsantragsfilm, wo die Leute sich damals über das eine Opfer sowas von amüsieren. Also im Prinzip will ich dich hier live fragen, ob du mich heiraten willst. Nicht immer. Also, du bist echt ein ganz besonderer Mensch. Könnte mich gerade ein bisschen an die ISIS erinnern. Ne? So ein bisschen. So, schauen wir mal. Und mit besonders Junge. Nochmal. Wo die dann in Erscheinung treten. Gesehen hab. Ja, würde ich sagen, sehr dünne Luft. So, die haben also damals, sind die immer schon in dieser Art und Weise in Erscheinung getreten. Die haben denen sogar seine Geldkarte und so waren sie bei. Dann haben sie denen sogar einen Einbruch, sollen sie getätigt haben in dessen Haus, bei diesem dort. Dann haben sie, also sollen diverse Aktionen gemacht haben, Feuerwehr denen ins Haus geschickt und so. Das ist ganz typisch, also Bestell- und Vertragsbrüche, Betrügereien. Und natürlich, sie sollen, das ist auch ganz typisch, dieses Täterbild. Ja, was bei dem passiert, ist es bei uns ja auch passiert. Also in dieser Art und Weise. Und jetzt ist es ja ganz klar, was jetzt los ist. Jetzt sind wir dran und jetzt nehmen wir das mal auseinander und stellen wir jetzt auch das gleich der Öffentlichkeit zur Verfügung. Das ist nämlich der Unterschied zwischen den anderen Ermittlungen. Wir geben die Daten gleich mal raus. Dann kann die Öffentlichkeit selber sehen, wie sie damit umgeht und vor allen Dingen geht es darum jetzt, wenn Sie weitere Hinweise zu den gesamten Täterkreisen haben, die gegen Staatenlos-Info hier dermaßen schadenstiftend in Erscheinung getreten sind, dann sind wir für jeden Hinweis äußerst mehr als dankbar.
Ja, die Hinweise können Sie über die Webseite Kontakt Staatenlos Info geben. Ich gehe dort mal rein. Sie sehen da bitte oben den Kontaktbutton. Da gehen Sie einfach nur rauf und dann können Sie dort die Hinweise uns übermitteln, die wir dann entsprechend verwerten werden und gegebenenfalls natürlich auch veröffentlichen. Weil wir wissen ganz genau Bescheid, was hier los ist in Deutschland. Wir wissen ganz genau Bescheid, dass hier politisch-extremistischer Hintergrund ist. Ganz deutlich, das ist ganz klar. Und natürlich auch ein einfacher krimineller Hintergrund. So. Dass das Ganze natürlich vernetzt ist und so weiter bis zum Sonnenstaatland-Netzwerk und so weiter und so fort, ist keine Frage. Das haben wir alles schon dargelegt. Und jetzt schauen wir mal nach, wie sich die Dinge jetzt die nächsten Tage und Wochen weiterentwickeln werden. Wir sind also morgen erstmal da und nehmen nochmal wieder Gespräch mit den Ermittlungsorganen auf, wie weit sie nun schon sind und so weiter und so fort, übergeben das entsprechende neu gesicherte Datenmaterial. So, das wollte ich noch sagen, das ist übrigens der Zustand der Bundesrepublik Deutschland, was ich Ihnen gerade reingereicht habe, das ist der Zustand. Wenn Sie das alles nicht mehr wollen, wenn Ihnen das wirklich, dieser Verfall, dieser Dreck in dieser Gesellschaft zu viel geworden ist, uns ist natürlich schon lange zu viel, darüber müssen wir nicht reden, gehen Sie das Heimat- und Friedensprogramm von Staatenlos Info und ergreifen umgehend Ihre Maßnahmen, um diesen ganzen Wahnsinn einfach nur zu beenden, weil es handelt sich ja nur um kranken Wahnsinn. So. Und da dürfen Sie Ihre Entscheidung fällen, ob Sie mit diesen Idioten untergehen. Egal auf welche Weise sie untergehen, das spielt überhaupt keine Geige mehr. Ob nun im heißen Krieg oder so langsam sterben, keine Rolle. Oder ob sie in die Heimat wollen. So einfach ist das. Das ist ihre Entscheidung. Wir haben unsere Entscheidung dazu gefällt. So. Und wir entscheiden uns für die Heimat. Ganz deutlich. Keine Frage. Gut, bedanken uns dann für Ihre Aufmerksamkeit. Wie gesagt, dann ist hier nochmal die Handlungsanleitung. Und mit der Entnazifizierungsbeantragung nach Moskau geht's los. Na? So, und dass die natürlich für dieses Regime natürlich immer einen Bärendienst erweisen, solche Elemente, die vielleicht, wir sagen mal so, diese Elemente, dieses Gesindel, was wir jetzt gesehen haben, das ist ganz eindeutig, sind das Rekrutierte. Ne? Das sind Rekrutierte, die werden dann angesetzt. Das läuft aber auch über Gedankenbeeinflussung, verschiedene Programme, die man halt hat, und dann werden die halt angesetzt und politisch verwendet. So, und wenn man die nicht mehr braucht, schmeißt man die in den Müll. So läuft das. Ne? Dann fliegen die in den Müll und dann hat sich das eben. So, dann sind sie durch damit. Dann sind die weg. Interessiert die nicht. Übrigens, den haben wir ja nun schon mal enttarnt, die ganze Geschichte. Ne? So, und dann werden wir mal weiter sehen, wie sich das weitermacht. Also diese angebliche Satire, was die so alles meinen mit Satire, das finden wir immer sehr, sehr spannend. Ne? Müssen wir auch nicht mehr drüber uns weiter beschäftigen. So. Was jetzt wir beobachtet haben, ist bei den Trolleinheiten. Die Trolleinheit ist wohl langsam aber sicher die Luft ausgegangen, weil es wird ja, die merken ja auch, dass wir das alles dokumentieren, ja, und so weiter und so fort. Und wir sind da immer nur dran, das spielt überhaupt keine Rolle, was die noch machen. So. Und wenn Menschen ihre einfachen Meinungen kundtun, ist das völlig in Ordnung. Trolle machen wir eine ganz einfache Maßnahme. Na? So sieht es aus. Da gehen wir einfach nur, bei Trollen gehen wir so vor. Das ist wieder ein Troll. Die Luft ist nicht mehr doll. Der Trollnutzer ist gesperrt. Dann wird er auf Spam gesetzt und dann ist es vorbei mit dem Troll. So schnell geht das bei uns. Also Trollen nutzt nichts bei uns, das ist völlig sinnlos, das könnt ihr alles sein lassen, könnt ihr euch wieder hinlegen und warten, wie gesagt, bis Folgendes passiert. Ich zeichne da mal einen kurzen Ausschnitt. Einfach abwarten. Wir raten immer wieder, sich ruhig hinzusetzen, abzuwarten, bis die Verantwortung kommt. Und es gibt so Leute, das hat mit uns nichts zu tun, das möchte ich auch mal ganz deutlich sagen, das hat mit uns überhaupt nichts zu tun. Das gibt Leute, die verstehen keinen Spaß. Andere Völker verstehen keinen Spaß. Die verstehen einfach nur keinen Spaß. Versteht ihr, was ich meine? Ja? Faschismus und Narzissmus aus Deutschland, da haben die Menschen keinen Bock mehr drauf. Das kann voll in die Hose gehen. Ne?
Und dann heißt es, der Russe kommt. Ja, und dann wird das Schluss sein mit einem Klapprechner in der Warmstube. Nicht wahr? Dann sieht das dann so aus und dann steht man dumm da. Na? Und wenn man noch denkt, dass man heute die große Fresse hat in Deutschland und sagt, hier, ich bin der Master im Desaster und all so eine Geschichten und ich bin der Drachenlord und ich bin dies oder das, was die da von sich geben, diesen Schwachsinn, so, diese ganzen verstrahlten Sachen, dann werden sie mal mitbekommen, wie das mit einmal die Realität um sie tatsächlich losgeht. Ja, die sind nämlich ganz weit in ihren Träumen, ganz weit in ihren Illusions-Schizo-Welten unterwegs. Da haben die nämlich gar nicht was. Und wir zeigen das nur mal kurz rein, damit das mal deutlich wird, wie andere Personen oder wie andere Völker das sehen. Ja, wie andere Völker die Situation sehen. Das zeigen wir nochmal ganz deutlich. Wenn Sie jetzt wieder denken, dass das von uns eine Meinung ist, ist es eine Mitteilung, dass wir Ihnen zeigen, wie zum Beispiel die Syrer mit Terroristen umgehen. Die gehen damit so und die Iraker, oh, die sind noch heftiger. Wir zeigen Ihnen nur, wie die Syrer das jetzt machen. Wie die Russen damit umgehen, haben Sie gerade gesehen. Jetzt sehen Sie zum Beispiel die Syrer, wie die mit sowas umgehen. Denen ist das egal, ob der Terrorist am Rechner sitzt oder er sitzt an der Kalaschnikow. Das interessiert die gar nicht. Für die ist das gleich. Ja, ich zeichne das mal. Die arbeiten so. Gut, dann haben Sie da nochmal einen Einblick. Also Sie können froh sein, wenn das in Deutschland, so wie wir das eigentlich wollen, dass es ganz korrekt in die Verantwortung genommen wird und nach den hiesigen Vorschriften geregelt wird. So, und das zeigen wir Ihnen mal ganz kurz. Gucken Sie mal. Da können Sie doch äußerst froh sein, dass das tatsächlich so passiert. So. Das ist doch wirklich schön. Also Sie können froh sein, wenn Staatenlos-Info wirklich die Regulation übernimmt dieser ganzen Psychos. Na, und dann ist ja der Untergang am Laufen, das ist ja ganz klar so. Und wenn das dann soweit ist, Nürnberg 2, das sind ja die höheren Herrschaften, ja, die werden nur sagen, das war der und der gewesen. So, da sind den letzten beißen die Hunde. Na, das war schon immer so im Leben. So, und das kann jetzt schon ganz schnell eintreten in die Sache, denn der Faschismus wird besiegt und da könnt ihr euch auf die Hinterbeine stellen und da könnt ihr jammern und jaulen und sagen, ach Gott, ich möchte meine Nazi-Kolonie aber behalten und bla und blub und hin und der. Das interessiert keinen Menschen mehr. Das interessiert überhaupt keinen Menschen mehr. Ich zeige Ihnen noch mal was. Damit Sie da auch nochmal einen Einblick bekommen. So, das ist eine Szene. 1949 wird die Bundesrepublik gegründet. Gleich in seiner ersten Regierungserklärung macht Bundeskanzler Adenauer klar, dass er die Entnazifizierung durch die Alliierten beenden wird. Umgehend bringt seine Regierung ein Gesetz ein, das sogenannte minderschwere Verbrechen aus der Nazizeit amnestiert. Das war eines der ersten Gesetze des Bundestages überhaupt, sehr schnell auf den Weg gebracht, sehr schnell kurz vor Silvester 49 noch durch den Bundestag gebracht. Nach dem Willen Adenauers sollen die Akten über tausende NS-Täter unter Verschluss bleiben. Dabei spielt es ihm in die Karten, dass die Amerikaner den Zugang zu diesen Akten strikt kontrollieren. Der Beginn der 50er Jahre. Das Leben in der frisch gegründeten Bundesrepublik normalisiert sich. In der Hauptstadt Bonn benötigt man Personal für die zahlreichen neuen Ministerien. Dies stellt die Regierung vor ein Problem. Sie will auf jene erfahrenen Beamten zurückgreifen, die 1945 wegen ihrer Kollaboration mit den Nazis von den Alliierten aus ihren Ämtern entfernt wurden. Wie aber kann man die Rückkehr teilweise hochbelasteter Beamter in den öffentlichen Dienst arrangieren, ohne dass die Alliierten daran Anstoß nehmen? So, das gesamte Personal des Dritten Reiches, das Führungspersonal, das Wesentliche, was im Hintergrund war, das Geheimdienstpersonal, die Gestapo, das aus den Sicherheitsdiensten, aus der Verwaltungskörper, besonders auch der Justiz wurden übernommen. So, und diese Blutlinien haben wiederum dann ihre Kinder, ihren Nachwuchs mit reingeschleppt. Die ganze Blutlinie der Nazis ist bis heute tatsächlich
physisch als Menschen vorhanden, ist nicht weg. So, und die tarnen sich heute ganz einfach, indem sie sagen, wir sind die Antifaschisten. Wir sind ja gegen Nazis. In Wahrheit verteidigen sie das Dritte Reich. Für die Blöden. Tja, was wollen wir dazu noch sagen? Haben Sie noch Fragen? Und dann wird natürlich der gelbe Schein vertickt. Normal, ne? So, ich wollte Ihnen nochmal in diesen tiefbraunen deutschen Kloschüsselsumpf, diesen tiefbraunen Sumpf wollte ich Ihnen nochmal dazu vorstellen. Wie kann man sogar ehemalige Gestapo-Beamte wieder einstellen? Alles der Geheimdienste wurden gegründet von Gestapo. denen. So, und ihr könnt Allein durch diese Regelung strömen mehr als 50.000 NS-Beamte zurück in den Staatsdienst der jungen Bundesrepublik. In denen tatsächlich irgendwelche Untergetauchten NS-Verbrechern die Möglichkeit Geht's in Ostberlin hatte, der an Größe und Umfang den Auschwitz. Das ist das Innere des Gebäudes Amtsgericht. So wie ich das, denke ich, auch in Erinnerung habe, Amtsgericht Tiergarten dürfte es sein, in Berlin. Das war das Gericht, wo wir gegen die Nazis demonstriert haben. Gegen die deutsche Justiz. So. Prozess weit in den Schatten gestellt hätte. Das Material war alles beisammen, das war anklagereif. So, und das wollte ich nochmal sagen. Also, was wir hier für eine Arbeit haben, die ist hier mit Sicherheit kein Pappenstiel. Und diese kleine Gruppi-Gang, die jetzt dieses dumme Zeug gemacht hat, die wird sich dafür schwer verantworten. Das ist ganz deutlich. Und dann möchte ich mal wissen, wer die Auftraggeber von diesen ganzen kleinen Figurchen hier sind. Wer sind die Auftraggeber von diesen Figürchen? Das gucken wir uns dann wirklich tatsächlich mal an, was hier los ist, ne? Und so weiter und so fort. Das schauen wir uns dann wirklich mal an, denn das endet ja dann ganz normal. Wo es endet, da muss man gar nicht mehr drüber diskutieren. Gut, dann bedanke ich mich für die Aufmerksamkeit. Bis demnächst in diesem Irrenhaus Deutschland und bitte nicht die Hände auffressen, alles ist gut. Wir kommen schon, wir regeln das schon, entspannen Sie schön und warten Sie einfach nur ab, einfach nur hinsetzen, den Sitz in eine aufrechte Position bringen und einfach nett abwarten auf die Dinge, die da weiterkommen werden. Ne? Und wie gesagt, der Führer haut euch auch nicht mehr raus, da ist es auch ganz dünn die Luft schon, also ist schwierig geworden, ja, ist auch nicht, nehmt es sportlich, nehmt es sicher und kann auch mal sein, dass mal was auf den Kopf gestellt wird zwischenzeitlich, ne? Das kann alles passieren, also immer locker bleiben, ne? Ihr seid gut, ne? Wir sind besser, das müsst ihr wissen, das ist eine ganz tolle Sache, ne? So, ich wollte euch noch ein nettes Bildchen zeigen, guck mal, ne? Und ihr kennt das doch alles, Stalingrad 2, ihr kennt das alles, ne? Okay, in dem Sinne macht schön Winke, Winke. Und liebe Bevölkerung, helfen Sie uns mit, diesen ganzen Laden weiter auseinanderzunehmen, den Terrorismus zu enttarnen, die Kriegstreiber zu enttarnen, die Verbrecher einfach hochzuziehen. Dankeschön.